Wir wollen heute in Earthworks einen Löffel einmessen. Dafür müssen wir zur Löffelauswahl gehen, zum Beispiel über das Maschinen-Setup. Beim Anbaugerät den Pfad dahinter antippen. Wir kommen zum Fenster der Löffelauswahl und dann, um einen neuen Löffel einzumessen, bearbeiten und unten erweitert auswählen. Dadurch öffnet sich ein neues Menü, in dem wir die Löffel dann einmessen können. Name eindeutig wählen, das heißt, dass wir über den Namen später dann auch den Löffel eindeutig zuordnen können. Und dann gehen wir direkt zum nächsten Punkt über, und zwar dem Typ. Entsprechend auswählen, dann ob der Löffel Zähne hat, wenn ja, wie viele. Anschließend Breite des Löffels messen von Außenkante zu Außenkante und die Breite entsprechend hier eingeben. In unserem Fall 2,19 Meter. Dann die Schneidkante einloten, heißt senkrecht stellen. Dazu einfach eine Wasserwaage an die Schneide ranhalten und entsprechend ins Lot bringen. Dann die Messung auslösen. Köhlhaken drin, Messung durchgeführt. Die Länge der Schneidkante. Hier setzen wir den Nullpunkt für das Verschleißmaß. Optimal ein Punkt, der auch nach einem Wechsel der Schneider noch am Löffel vorhanden ist. 23,6 cm. Dann der Abstand Schneide zu Rücken des Löffels ist für die Automatik wichtig. Kein Maß, was kritisch ist für die Höhenanzeige. 87 cm in unserem Fall. Nun den Löffelbolzen und die Schneider einloten. Dazu entweder mit dem Schnurlot oder mit einem Richtscheit Mitte Löffelbolzen nach unten senkrecht verlängern und den Löffel öffnen schließen, bis die Schneide exakt darunter steht. Und wieder Messung auslösen. Nun noch den Abstand von Löffelbolzen zu Schneide eingeben. Beim Tieflöffel reicht ja einfach nur eine Seite. Dieses Maß ist kritisch, also bitte auf den Millimeter messen. Wenn alle Maße drin sind, dann können wir auch speichern und der Löffel ist fest hinterlegt.